In Zeiten niedriger Zinsen und unsicherer Rentenperspektiven suchen immer mehr Menschen nach Alternativen für ihre private Altersvorsorge. Zwei beliebte Optionen stehen dabei oft im Fokus: Dividendenaktien und ETFs, sogenannte Exchange Traded Funds. Beide Anlageformen bieten Zugang zum Aktienmarkt, funktionieren jedoch nach unterschiedlichen Prinzipien. Welche Option ist für die langfristige Altersvorsorge besser geeignet? Das zeigen wir dir jetzt. Dividendenaktien. Dividendenaktien sind Anteile an Unternehmen, die regelmäßig einen Teil ihres Gewinns an die Aktionäre ausschütten. Besonders beliebt sind dabei Aktien mit einer langen Historie stabiler oder sogar steigender Dividendenzahlungen, die sogenannten Dividendenaristokraten. Vorteile von Dividendenaktien: Erstens, regelmäßige Einkommensströme. Dividendenzahlungen erfolgen in der Regel quartalsweise oder jährlich und können im Ruhestand als Einkommensquelle dienen. Zweitens, Inflationsschutz. Viele etablierte Unternehmen erhöhen ihre Dividenden regelmäßig, was einen gewissen Schutz gegen Inflation bieten kann. Drittens, psychologischer Faktor. Die regelmäßigen Ausschüttungen machen den Anlageerfolg greifbar und können die Motivation zum langfristigen Investieren stärken. Und viertens, geringere Abhängigkeit von Kurssteigerungen. Für die Rendite bist du nicht ausschließlich auf steigende Kurse angewiesen. Nachteile von Dividendenaktien: Erstens, höheres Einzelaktienrisiko. Die Konzentration auf einzelne Unternehmen erhöht das Risiko im Vergleich zu breit gestreuten Anlagen. Zweitens, Sektorkonzentration. Dividendenstarke Unternehmen finden sich oft in bestimmten Branchen, wie zum Beispiel Versorger, Konsumgüter oder Immobilien, was zu einer unausgewogenen Gewichtung deines Depots führen kann. Und drittens, Auswahl und Überwachungsaufwand. Die Zusammenstellung und laufende Bewertung eines Dividendenportfolios erfordert Zeit und Fachwissen. ETFs, breite Streuung und Kosteneffizienz. ETFs sind börsengehandelte Fonds, die meist einen Index wie den DAX, den S&P 500 oder den MSCI World nachbilden. Sie bieten mit einem einzigen Kauf Zugang zu einer Vielzahl von Unternehmen. Vorteil von ETFs: Erstens, breite Diversifikation. Bereits mit einem einzigen ETF kann man in Hunderte oder Tausende Unternehmen weltweit investieren. Zweitens, niedrige Kosten. Die jährlichen Verwaltungsgebühren liegen oft unter 0,5%, während aktiv gemanagte Fonds deutlich teurer sein können. Drittens, geringer Zeitaufwand. Der Anleger muss sich nicht mit der Analyse einzelner Unternehmen beschäftigen. Und viertens, Flexibilität. Es gibt sowohl ausschüttende ETFs, bei denen die Dividenden auf dein Verrechnungskonto ausgezahlt werden, als auch tesorierende ETFs, die Dividenden automatisch reinvestieren. Nachteile von ETFs: Erstens, keine Einflussnahme auf Unternehmenszusammensetzung. Man investiert automatisch in alle Unternehmen des Index, auch in solche, die vielleicht nicht so attraktiv erscheinen. Zweitens, potenzielle Indexprobleme. ETFs folgen vordefinierten Regeln, die nicht immer optimal sein müssen. Drittens, bei ausschüttenden ETFs unregelmäßige Dividendenhöhe. Die Ausschüttungen können stärker schwanken als bei sorgfältig ausgewählten Dividendenaktien. Und viertens, emotionale Distanz. Die fehlende Verbindung zu konkreten Unternehmen kann in Krisenzeiten zu übereilten Verkäufen führen. Die Rentabilitätsfrage: Was bringt mehr Rendite? Historische Daten zeigen, dass breit diversifizierte ETFs über lange Zeiträume oft bessere Renditen erzielen als Portfolios mit Fokus auf Dividendenaktien. Dies liegt vor allem daran, dass ETFs auch in Wachstumsunternehmen investieren, die ihre Gewinne reinvestieren, statt auszuschütten. Allerdings gibt es auch Studien, die belegen, dass Unternehmen mit nachhaltiger Dividendenpolitik langfristig eine überdurchschnittliche Gesamtrendite, also Kurssteigerung plus Dividende, erzielen können. Dies wird oft mit einer disziplinierten Unternehmensführung und stabileren Geschäftsmodellen erklärt. Praktische Überlegungen für die Altersvorsorge. Zeithorizont. Je länger der Anlagehorizont, desto mehr spricht für breit diversifizierte ETFs, da das Risiko einzelner Unternehmenspleiten über einen langen Zeitraum höher ist. Anlagesumme. Bei kleineren Anlagebeträgen bieten ETFs eine bessere Diversifikation, da man bereits mit geringen Summen in hunderte Unternehmen investieren kann. Persönliche Präferenzen. Die Anlageentscheidung hängt auch von persönlichen Faktoren ab. Hast du Lust, dich intensiv und regelmäßig mit Unternehmensanalyse zu beschäftigen? Dann können Dividendenaktien die bessere Wahl sein. Bevorzugst du einen Set-and-Forget-Ansatz, bist du mit ETFs besser beraten. Steuersituation. In Deutschland kann die Wahl zwischen ausschüttenden und tesorierenden ETFs steuerliche Auswirkungen haben. Der Steuerfreibetrag von aktuell 1.000 Euro pro Person für Kapitalerträge spricht für ausschüttende Varianten, während tesorierende ETFs den Steuerstundungseffekt nutzen. Hybridlösung.
Das Beste aus beiden Welten? Eine sinnvolle Strategie kann die Kombination beider Ansätze sein. Erstens, Basis. Breit gestreute ETFs als Fundament für langfristiges Vermögenswachstum. Und zweitens, Ergänzung. Ausgewählte Dividendenaktien für regelmäßige Ausschüttungen. Dieses Vorgehen vereint die Diversifikationsvorteile der ETFs mit den psychologischen Vorteilen regelmäßiger Dividendenauszahlungen. Fazit: Es kommt auf die individuelle Situation an. Die Frage ETFs oder Dividendenaktien lässt sich nicht pauschal beantworten. Für die meisten Anleger, besonders Einsteiger, bieten ETFs die einfachere und oft langfristig rentablere Lösung mit geringerem Risiko. Erfahrene Investoren mit ausreichendem Kapital und Zeit für die Unternehmensanalyse können mit einem diversifizierten Dividendenportfolio ebenfalls gute Ergebnisse erzielen. Entscheidend für den langfristigen Anlageerfolg sind letztlich nicht die feinen Unterschiede zwischen den beiden Anlageformen, sondern die konsequente Umsetzung einer durchdachten Strategie, ein ausreichend langer Anlagehorizont und die Disziplin, auch in Krisenzeiten an der Strategie festzuhalten. Unter dem Video verlinken wir dir unsere Depotempfehlung, mit der du sowohl ETFs als auch einzelne Dividendenaktien ohne Gebühren besparen kannst. Hast du noch Fragen? Dann schreib uns einfach in den Kommentaren. Wir beantworten sie gern. Und wenn dir das Video gefallen hat, dann lass uns doch gern einen Like da. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis bald.